hallo leute und herzlich willkommen zu einer weiteren folge von mir und bei dieser folge wollte ich euch mal zeigen wie wie ihr eure gespeicherten spiele bei gta 4 und bei gta bis der form über cd sichern könnt und wieder verwenden könnt auf jeden fall geht ihr erst mal auf euren computer dann geht sie hier auf laufwerk dann geht hier oft benutzer auf anwender auf app data dann geht sie auf lokal dann drückt ihr auf der tatsatur dann drückt ihr auf der tastatur ein r dann geht sie auf rockstar games dann geht sie auf gta 4 dann geht sie hier auf save games und hier sind drei ordner es kann sein dass es bei manchen beim ersten ordner die dateien sind bei mir sind sind es nicht beim ersten auch nicht beim dritten bei mir sind es beim zweiten das alles hier was ihr hier seht ist mein gespeichertes bei gta 4 also wenn es bei euch jetzt hier ist dann müsst ihr natürlich also das ist relativ unwichtig die datei hier also die hier und die hier ist relativ unwichtig es kommt darauf an wo es bei euch drin ist bei mir ist eben bei der zweiten ordner aber ich konnte auch beim ersten oder beim zweiten und mit den könnt jetzt machen was ihr wollt ihr könnt euch mal einen ordner machen back up speicher machen dann könnt ihr das alles hier einfach kopieren und hier einfügen ja so das war's eigentlich auch so jetzt hat er eine sicherung vom spiel sage ich mal sollte jetzt irgendwas passieren sag ich mal irgend irgendwas passiert wird gelöscht oder wir müssen die pc neu starten neu machen oder gibt es geht ja also gespielt neue löschen und wer installiert dann habt ihr eine sicherung und vermisst ihr das spiel nicht ganz neu starten ja das war's dann von mir ich hoffe ich habe euch weiter geholfen vergesst nicht zu abonnieren und bei fragen könnt ihr mich natürlich stellen aber ich glaube nicht ist es so schwer ist es eigentlich so einfach müsste ich auch ohne mich auch jetzt hinbekommen also ja ok und tschau leute bis zum nächsten mal von mir